Jaivanti Asana. Bringe die Fußsohlen zusammen und gib die Fasen unter den Anus bzw. unter die Gesäßhälften. Dann gib die Hände auf die Knie und schaue zum Punkt zwischen den Augenbrauen bei geschlossenen Augen. Atme gleichmäßig ein und aus. Spüre so, wie die Energie nach oben steigt zum Agnya Chakra.